Mein Mädel, mein Diamant, mein Geld, Jessica! Wenn je ihr Judenvater in den Himmel kommt, dann ist's nur wegen seiner Tochter. Ich bin kurz davor, mich wieder so zu nennen, mich wieder einzuspucken, dich zu treten auf! Ich will sein Herz haben. Sein Herz will ich. Bis jetzt war ich meine eigene Königin. Doch jetzt geht das alles und ich selbst an Sie über meinen Herr. Lieber Bassanio, meine Schiffe sind sämtlich untergegangen. Mein Schuldschein an den Juden ist fällig. Wenn ich ihn zahlen würde, ist's mein Leben auch. Sind denn alle seine Unternehmungen fehlgeschlagen? Nicht ein Erfolg von Tribolis, von Mexiko und England und Lissabon und Nordafrika? Wie geil bist du? Du stehst hier gegen einen knochenharten Gegner. Ich fordere das Recht, das Urteil und das Pfand auf meinen Schein. Amen. Wenn ihr uns abstecht, bluten wir dann etwa nicht? Wenn ihr uns vergiftet, sterben wir dann nicht? Wenn ihr uns Böses tut, sollen wir uns nicht rächen? Wenn wir euch sonst in allem anderen gleichen, wollen wir es euch auch da gleich tun. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!